Ach, wie manchen seufze ich sencht, wenn ich vergangener Zeit gedencht. Da noch lebe ich mein erster Mann, den ich in England jürgge waren. Wisst, ich bin ein fahrender Schüler. Ich fahre im Lande, her und hin. Von Paris, die ich erst kommen bin, jetzt und etwa vor dreien Tagen. Wisst, lieber Herr, was höchst sagen, kommt ihr her aus dem Paradeis? Ein Ding, ich fragen muss, mit Fleiß. Habt ihr meinen Mann nicht drin, Sehchen? Er ist gestorben in der Nähe, doch fast vor einem ganzen Jahr, der so fromm und einfältig war. Mein Herr, nun seid ein kurzer Boot und nehmt hin die zwölf Bühlen rot, die ich lang hab, die Traben ein, da außen in den Kurstall meinen und nehmt auch das Bündel an und bringt das alles meinem Mann. Ein paar in Schulen hier zu kommen, ist aus dem Paradeis herkommen. Der hat mein alten Mann, bringt Sehchen, und tut auf seinen Altverjährchen. Ach, Herrgott, wie hab ich ein Bein. Dies am Seel, Vernunft und Leib ein Bilder. Stockfisch, halber Blal, ihr's Gleib ist nicht in unserer Pfad, die sich lässt überreden leider und schickt ihr Mann Geld und Kleider, der vor einem Jahr gestorben ist. Wohl habt gewöhlt das Glück mir heut, mir ist geraten ein Kurzebeut, das ist den Winter kaum verzehrt, hält dich da ein für die Feuerinnen mehr. Glück zu, mein liebes Männlein, Glück zu! Hast nicht ein Sehchen laufen, du, hat ein gelbes Strählein an dem Hals und regt auf seinen Ruck nachmals ein kleines Bündlein, das ist blau. Ja, als ich ein Sehchen hab, so genau, sorgt nun nicht um das Pferd, dass sie einen Schaden findet dran. Das Ross wird mir recht, lieber Mann. Und ich gab ihm doch selbst das Pferd. Die größere Streich wär ich wohl wert, weil ich mich krügerdück von Sinnen. Es weiß schon die ganz Dorfgemeinde. Ei, wer hat's ihm gesagt sobald? Ei, eh nun einritt in den Wald, hab ich's gesagt von Druck zu Ende, was ich mein Mann hab hingesehen. Der Mann kann wohl von Unglück sagen, damit ein solchen Weib ist geschlagen.